3, 2, 1. Nicht das sagen, das nervt mich. Das hast du bei uns im Video immer gesagt. 3, 2, 1. 2. Nein, auch nicht! Das nervt mich, das geht mir auf die Eier. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mit ganz vielen Gästen und zwar bin ich mit... Jo. Ja, komplett reingeschissen. Mit ja. Gut, machen wir weiter mit Can und dem Ara. Schaut das Video, tschüss. Wow! Was machen wir heute? Wir haben hier zwei Schüsseli. Ein Schüsseli von uns Mädchen. Das ist innen Ah, rosa. Und Ah. dieses Bubenschüsseli ist blau. Und Was? wir Mädchen... Ich schwöre, es Unterschied bei der Farbe. Echt? Nein. Nein. Was? Das ist hellblau. Ich meine, das sind zwei gleiche Schälchen. Komplett farbenblind bin ich wieder mal. Ich bin raus, Digga. Let's go. Also vorher haben sich Mara und ich uns zusammengesetzt und ihr habt euch zusammengesetzt. Und wir haben uns und ganz viele peinliche Stories oder irgendwelche Sachen über uns da rein aufgeschrieben. Also es ist ganz vermischt mit unseren zwei und ihnen zwei Stories oder was immer. Also einfach, da haben wir zwei unsere Stories drin, da haben sie zwei ihre Stories drin. Und es geht jetzt eigentlich darum, dass sie zwei, wenn wir jetzt mal schnell täuschen, Wow! Der Move. eine Story von uns rauszieht, die vorlesen und herausfinden müssen, wem seine Story das ist. Und umgekehrt auch. Und ganz wichtig, der zweite Teil. Ist bei mir. Ich muss jetzt etwas sagen, Digga. Wir haben 4 Videos gemacht. Nein, haben wir nicht. Eins da auf dem Kanal. Auf diesem Kanal gibt es das beste Video, also schaut unbedingt vorbei. Gehen alle wieder mal vorbei. Let's go! Genau. Und was haben wir auf dem Kanal gedreht? Können wir Auf sagen. meinem Kanal haben wir alle ein paar Fragen ehrlich beantwortet, ein paar tiefgründige, ein paar oberflächliche. Einzeln beantwortet. Dann will ich gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh, hat schon mal jeder mit der Füße gelassen. Nati fängt an. Nati Aha, hat verloren. gut. Hat verloren. Ah, gut, also. Erste Story. Ich habe der Mom von einem Porno gezeigt. Was? Ich habe der Mom von einem Freund ein Porno gezeigt. What the fuck? Also Das wäre wie wenn ich habe deiner der Mom würde ein Porno zeigen. Ey, schau mal! Genau so funktioniert's. Ah, Also, schwierig. ich Wer will sich eher das getrauen? Es kommt auch darauf an, was der andere für eine Mutter hat. Jetzt hast du wieder Janine. Aber das Lachen! Du musst doch alle. Wir beide sind am Grinsen, Digga. Gut, es ist Komm, sag jetzt. Glocken aktivieren. Okay, also, wir würden sagen, es ist der Can. Falsch. Es ist eine lange Geschichte, die dahinter steckt. Nein, also, ich muss sagen, es ist natürlich geschrieben, dass. Also gut, ich habe an einer Mom von einem Kollegen Porno gezeigt, aber natürlich nicht absichtlich. Wie passiert das aus bei Hast du dir? schon gesehen? Als Bub bist du manchmal so früher im Zimmer mit einem Kollegen. Du tust nichts machen, du bist auch auf der Seite, zum. Weil das ist neu und es ist mega spannend. So. Und dann schaust du das Video an. Auf jeden Fall ist ein Kollege aufs WC gegangen. Und ich habe dann so ein mega nices Video gefunden. Das ist wirklich mega nice gewesen. Und ich habe das dann halt dem Kollegen zeigen. Und der kommt durch die Tür rein, macht die Tür auf und ich gehe so BAM, da ist das Video! Und dann ist es einfach die Mom gewesen. Und dann ist die Mom gewesen und dann hat sie das Handy weggenommen. Und dann habe ich Angst gehabt, dass sie etwas meiner Mom sagt. Und dann habe ich noch mit der Mom gesmashed. So, jetzt können wir eins ziehen. Ich bin in der Nacht aufs WC, habe vergessen, den Deckel aufzutun und Hans WC bepisst. Also, Digga, jetzt muss ich schnell. Es ist schon nur der Fakt, dass du das aufschreibst, das ist mir auch schon passiert. Echt? Ja. Aber Sag ich mir habe Favorit. Ich auch. Okay. Sagen wir einfach Ja, drei okay, Favorit. okay. 1, Eins, zwei, 2, 3. Mara. Er hat manchmal auch so ihre tollpatschige Seite. Und Ja, das okay, ist das eine kannst du gewesen. Und die ist safe verdammt verschlafen aufgestanden und hat auf den WC-Deckel gepisst. Wieso denkst du, dass ich das mache? Ich weiss nicht. Ich habe einfach das Gefühl, die Story passt einfach zu der Mara. Vertraust du deinem Vertrauen? Ich vertraue sehr. Gut, dann Und dann können wir schnell in ihr Gesicht schauen. Nein, safe. Safe Nati, Mann. Nein, Nati smilet auf Fliegenbasis. Wir sagen Nati. Es ist richtig, ich bin Ich hab gesagt, das ist. Also ich habe Punkt 1:0. Hast du es müssen aufputzen dann? Ja, also ich kann so halb aufputzen. Ah, die Hälfte ist sogar liegen. Easy. Also ich habe als kleiner Bub meine Füße im WC gebadet. Ich weiß nicht. Ich denke, es ist der Can. Ja, ich auch. Gut, Can. Ja, true. 1:1. Ich habe meine Füße früher als kleiner Bub im WC gebadet und die Spülung gedrückt. Ja, aber gut, anders. Könntest du aber Nein. auch sein. Kann ich mir vorstellen. Andererseits muss ich sagen, bevor du reingepisst hast, ist es noch warm. Von dem her. Als ich 10 war, habe ich mir in die Hose gepisst im Klassenlager. Ich habe eine Vermutung im Fall. Also, so eine richtig nice Vermutung habe ich. Die letzte Story vom Pissen war von der Nati gewesen und ich glaube nicht, dass sie zwei Storys aufschreibt mit Pissen. Darum Von der kommt das von der Mara. Ich würde auch sagen Mara. Aber Ja, das würde ich sehen. Sherlock Holmes, Digga! Da oben! Wir haben 2-1. Was? Oh ja. Also ich habe in die Hose gepisst und bin mich umgezogen, das habe ich nicht mehr mitbekommen. Und am Abend haben wir so einen Buben verkleidet zum Mädchen und dann hat der Dude meine Hosen anziehen, die ich etwa vor 5 Stunden oder so drin voll gepisst. Oh. Und du weißt, bis heute und hat sie angezogen. Sind die frisch gewaschen? Die sind ja noch warm. Bojen sind meine grösste Angst. Wieso hat man Angst vor so Dingen? Also, ja, vor so Sachen im Wasser, Was? so, wo so rumschwimmen. Ich muss sagen, es ist wieder der Can. Wieso? Ich weiß nicht. Der Can wird wieder grösser Schisshas. Genau. Ah, du Schisshas, Digga. Ich Schisshas. Aber da muss ich auch sagen, falsch. Weil es bin nicht ich. Alter, ich habe... Also heute im Fall nicht mehr so stark, heute kann ich mich sogar daran heben, aber so bis vor 2 Jahren, ich habe so panische Angst vor Bojen. Dann kennen die die Pfosten, die im Wasser sind, die so das Schiff dran halten, Schiffsschrauben, Ketten im Wasser. Ey, ich kann nicht mit, wenn ich mit den Füßen dran komme, Digga. Es steht 2:1. 2:1. Jetzt können wir einen Break machen. Jetzt können wir einen Break machen. Jetzt können wir einen Break machen. Okay, let's go. Ich, Klammer auf, 3 alt, habe in die Badwanne geschissen. Gemeint, es sei ein Fisch, Schiss bekommen und dann hat mein Dad den Fisch rausnehmen. 100% die Story von der Nati. Ja. So eine Story kann nur von der Nati sein. Also schon nur, weil es erzählt ist das von der Nati. Muss von der Nati sein. Ja, und wahrscheinlich hat es auch die Dad dir erzählt. Der ist so an einem Familienessen. Hey, weißt du nicht, Nati hat irgendwann mal in die Badwanne geschissen und alle haben es verdammt lustig gefunden. Wollt ihr etwas wissen? Es ist safe von der Mara. Nein! Ich hab's so gewusst! Ich bin 2018 im Winter ohne zu zahlen in ein Hotel im Wellnessbereich geschlichen. Also wenn ich mich so zurückerinnere an Olma, könnten es beide gewesen sein. Also ich würde... Was würdest du sagen? Ich würde eher den Can denken, aber... Ich glaube, ich hätte fast eher den Adi gesagt. Weil er ist so ein Eigentlich ist schon ganz nah dran gewesen. Ja. Ja, dass es beide können sein, oder was? Aha, aber das könnt ihr nicht machen. Ich kann nicht sagen, dass ihr das Zweite nicht in der Schrift Nein, wir haben gesagt, dass wir es zwei gemacht haben. Wir haben nur gesagt, dass sie noch nicht dran sind. Ja. Bro. Ich sagen, der Can. Also, ich habe eine gute Nachricht und eine schlechte Nachricht. Die schlechte Nachricht, es stimmt nicht. Oh. Und die gute ist, es stimmt. Weil wir sind beide, wir sind zusammen, sind wir 2018. Ja, das könnt ihr nicht machen. Aber ihr hasst den Punkt. Ja, den Punkt. Ja, ihr hasst den Punkt. Weil du hast gerade am Anfang, als Erste, was die Nati gesagt hat, hast du echt gesehen. Es könnte auch beide gesehen sein. Ich habe einen Bub zum ersten Mal zu mir eingeladen und am Boden ist noch meine Unterhose mit meiner benutzten Binde drin gelegen. Okay, also ich muss sagen, Mann, es ist auch schwierig. Es könnten beide sein, weil beide brauchen, glaube ich, Binden. Es könnten beide sein. Ja, was? Sherlock Holmes ist da. Hast du eine Präferenz? Ich habe nämlich eine Präferenz. Ja, ich würde einfach sagen, dass das die Nati war. Echt? Mhm. Ich würde aber sagen, es war Mara. Aber ich weiss es nicht, ich überlasse die Entscheidung. Du bist jetzt die Verantwortung auf mich abgeschoben, oder? Ja, ich weiss es nicht, ich bin mir so unsicher. Es ist, so, es ist eben wieder so eine Geschichte, wo ich so denke, ich könnte sehr Nati sein. Ich glaube, es ist die Mara. Also das Ding ist, Nati lacht wieder so komisch, weil sie schon Freude hat, weil es die Mara ist und mir es fast falsch gesagt hat. Was natürlich könnte Sinn machen, aber andererseits lacht sie vielleicht auch, weil sie es einfach selber war. So. Mann, sie lacht einfach und wir wissen nicht wieso. Ich probiere einfach das Lachen von ihr jetzt interpretieren. Verdammte Scheiße. Ich würde sagen, es ist Mara, weil Mara so nur ruhig ist. Mara sagt nichts. Ja, okay, es ist Mara. Come on. Also okay, jetzt ist Mara. Ja. Der ist nein! Du bist so ein du bist so. Ich schwöre, du entscheidest nicht mehr. Scheiße. Und wenn ihr etwas wisst, es ist so wie, es ist so ein bisschen mein Crush gewesen, er war das erste Mal da gewesen. Und ich habe so gemerkt, dann fange ich da hinten Bilder anschauen und ich habe so das Ding unter meinen Schrank runter, damit es da nicht sieht. Ja. Okay, gut, nehmen wir das. So, das ist jetzt die letzte Runde. Und nachher geht es wieder im Adrian. Und zwar, ich bin mit etwa 3 auf einer Wiese gekocht und habe Nacktschnecken gegessen. Ah, da will ich direkt denken, der Can, aber ich kann... Hey, ich bin wieder der Adi, ich glaube, es ist immer so, der Adi denkt immer an mich. Wenn er erst Schnecken essen. Warte mal schnell ein Sip nehmen. Hm? Nein, das schmeckt gut. Also, ich denke, es könnte Adi sein, weil er hat nur schon vorher gesagt, nein, ich Wo wohnst du in so einem Dorf und du... Ja, er wohnt schon seit der Geburt dort und ich nicht. Hast du nicht so einen Zirkusvater? Mo. Zirkusväter essen Schnecken. Jetzt ist es offiziell. Aber es kommt nicht davon, es hat überall Schnecken. Nein, vielleicht wohnt er in so einem im Zirkuswarenhaus keine Schnecken. Man kennt nicht. Ja, in meinem Haus jetzt auch keine Schnecken. Das ist Ja, just aber ich kann mir nicht vorstellen, so auf der Wiese. Dachte, Ich sag Adi. ja, wir sagen, das ist Adi. Adi. Nein. Was? Ich hätte mich an meine Schnecken gedanken. Ah, der John ist so Du eine hast- Schnecke. ja, ich Also, bin eine Fazit, Zirkusleute, also keine Schnecken. Ich habe in der Schule meine Tage bekommen und einen fetten Fleck an der Hose gehabt. Wir haben eine Du musst ja deine Hose Mara-Story, wir haben eine Mara-Story und drei Nati-Stories gehabt bis jetzt, oder? Ja, Das kommt nicht sie davon. sind- Ja, Wir können stimmt. auch alle in Mara-Stories ziehen. Ja, aber die weiss. Chance, dass ja Aber die jetzt Chance, mehr dass jetzt Mara-Stories drin Ja, sind, ist grösser. ist natürlich gross. Komm, wir gehen echt Mara. Ja, komm, gehen wir auch auf Mara. Ja. Ja! Alter, wir sind so gescheit, Sherlocks! Auf jeden Fall, falls ihr die Fortsetzung wollt sehen, dann schaut doch bei Adrian vorbei, da gibt's das nächste Video. Und es ist eine spannende Ausgangslage, Mann. Ja, es ist mega cool geworden. 3:2. Und wenn ihr noch etwas viel Spannenderes wollt haben, dann schaut einfach mein Video an. Und wenn ihr spannend stellt, halt schaut auf dem anderen Kanal vorbei, weil die sind es absolut nice. Ich stelle absolut nicht. Hey, ich will jetzt weiter spielen, Digga. Es ist gerade Ja, richtig spannend. es ist mega Es ist nice. so spannend. Es ist wirklich spannend. Es ist wirklich Also, spannend. schaut vorbei und gebt ein Like, wenn euch das Video gefallen hat, wenn ihr vielleicht einen zweiten Teil wollt. Adi, was müssen wir noch machen? Abonnieren. Can. Glocke aktivieren. Oh, das Licht müssen wir noch anstellen. Und das Licht aktivieren. Wir sehen uns nächstes Mal. Ist Eis Eis, wie beim Justin am Arm. Wo ich Nein!